Regina Schumachers schlichte Liebeserklärung an ihren Ihan stürzt Ferns in Freudentaumel. Regina Schumacher, für immer ja zu dir, ja für immer. So leicht kann Liebe sein. Die frisch vermehlte Braut lächelt beseelt und scheint gerade ganz genau da, wo sie sein soll, in den Armen ihres liebsten Ihan Bethke. Und da will sie auch für immer bleiben. Für immer ja zu dir, ja für immer schreibt sie auf ihrem Instagram-Profil nach der Traumhochzeit in Port Andratx im Westen Mallorcas. Ein rotes Herz-Emogie dahinter und ein romantisches Hochzeitsfoto dazu, mehr braucht es gar nicht, um zu zeigen, wie glücklich man ist. Gina im weißen leichten Boho-Spitzenkleid mit Spaghetti-Trickerchen und mit Sanft-Zusammenmenge bunt in dem Pferdeschwanz, Ihan in schwarzem Nadelstreifenanzug, weißem Hemd und Krawatte vor traumhafter Kulisse, man riecht ihn förmlich. Den Duft des Südens, jeder soll sehen, diese beiden gehören zusammen, für immer eben. Herzlichen Glückwunsch! So sehr freuen sich die Fans mit Gina und Ihan. Wie schön, dass Gina ihre Fans jetzt daran teilhaben lässt. Ihre gut 300.000 Follower jedenfalls freut das sehr. Unter ihrem Post laufen seit Stunden die Glückwünsche und Herzchen in allen Formen und Farben ein. Alles Gute und Glück plus Gesundheit für die ganze Familie, schreibt zum Beispiel jemand. In Anspielung auf Ginas und Ians gemeinsame Leidenschaft für Pferde und Westernreiten postet ein anderer ein Meme von einer ins Ziel einfahrenden Westernkutsche, mit einem jubelnden Paar darauf. Ein ähnliches Bild greift auch eine Followern auf, die Gina und Ihan auf Englisch gratuliert, ihr zwei seid wunderschön, schreibt sie und wünscht ihnen dann ganz viel Liebe und die besten Wünsche für einen magischen gemeinsamen Ritt. Wir sind sicher, den werden sie haben wenn es ab jetzt heißt, für immer gemeinsam und gemeinsam vorwärts.